So, sag mal der Hammer, der Killer, der Chief, der, ich weiß es nicht was, der uns mit dem Experiment auf jeden Fall zur Diskussion gebracht hat. Muss man mal ganz ehrlich sagen. Also mit Casey und Jäger Meiste. Das war schon ein sehr interessantes Ding. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ob man es jetzt gut findet oder nicht. Wobei, ich muss sagen, ich fand dieses Schnipsel, diese kurzen Songs, fand ich geiler als Maximum 3 komplett. So, muss ich ganz ehrlich sagen. Hat mir besser gefallen. Keine Ahnung warum. Ich weiß nicht, was es war. Deswegen, ich bin gespannt, in welche Richtung das geht. Ginaro hat hier produziert. Wee. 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 Äh, Master Ring von King Size. Video von MG Video. Okay. Los, ruf die Armee, den Sheriff und Governor. Du spielst den Helden, doch Jem ist der Punisher. Roma, Profumo, mit Duftnote, Vanitas. Monikas, Erikas, Anikas. Ich steh auf Bubble Buds, ich steh auf Makinas. Rasch wie ein Vielsicht, doch sie riecht nach Ananas. Rob in die Gangover, Rite ist das Kalifat. Hab eine Walter P, bruch keinen Bodyguard. P99er, du kannst ein Messer ziehen. Du kannst Verbrecher spielen, höchstens an Halloween. Du bist ein Hurensohn, ich hab dich verified. Egal ob Autotune oder mit Melodyne. Du warst am Fliegen, doch Album war Riesenflop. Ich will auf alles, Mann, ich hab dich nie gemacht. Bei Rapper Blasengehen ist heut dein Lieblingsjob. Ich plane Krieg während... Wen meint der? Digga, an wen ist dieser Part gerichtet? Das ist ja komplett... Da hat er ja einen Hass. Da hat er ja Hass, Alter. Elias, meint ihr? Elias? Oh ne, jetzt kein Fitner. Jetzt kein Fitner, Leute, wo nix ist. Wenn ihr keine festen Beweise oder so habt dafür. Ich hab dich verified. Verified, egal ob Autotune oder mit Melodyne. Du warst am Fliegen, doch Album war Riesenflop. Ich, du warst am Fliegen? Warte mal, Fly? Ich bin Fly wie ein Albatross. Du penner auf keine Fall, der Boss. Ich will auf alles, Mann, ich hab dich nie gemacht. Bei Rapper Blasengehen ist heut dein Lieblingsjob. Ich plane Krieg während dir noch auf Frieden auf. Ich habe Huni-Racks in meinen Goodie-Bags. Check meine Cuban Chain. Der Shit ist voll wie selbst. Hab euch genug gepusht. Aber bei Rappern lutschen gehen? Das macht doch Elias nicht. Jetzt mal Realtalk. Das ist doch auch Quark, oder? Wäre mir jetzt nicht bekannt, dass der auf einmal jede Woche ein Feature raushaut oder so. Nur für den guten Zweck. Mehr Leute durchgefüttert als die Unicef. Los, ruf die Army den Sheriff und Governor. Du spielst den Helden noch, Cem ist der Punisher. Wui! Punisher sowieso bester Charakter, Alter. Punisher Frank Castle, Alter. Geht nix drum herum. Roma Profumo mit Luftnoten Vanitas. Ey, ohne Scheiß, der Beat ist sick, Mann. Ohne Scheiß, diese Streicher im Hintergrund, ne. Die machen einen komplett, komplett Kirrer, Alter. Und dann diese harten Drums drauf. Richtig nice, Mann. Melanis, Jennifers, Latifas. Ich zähl ne Platin-Card und trage Hajibat. Ich nehm ne Maserati nur für lange Fahrt. Sie gibt mir Slopitapi vor der Kamera. Nie wieder Broke, Bruder, der Zug ist abgefahren. Dreh mit Luciano, ein Video in Afrika. Vergiss hier niemand, der Trip war wie Klassenfahrt. Okay, what is going on here? What is going on? Ja, kann man sich gönnen, ne. Ich bin auf Sucuk und der ist auf Pasterma. Der Song ist gold gegangen. Ich bin auf Sucuk? Ist dein Klassiker. Seeky Drop Single, nach Single. Mein Spotify klingelt. Mach over, dein Business in Düsseldorf. Check meine Planes. Nur Hits hab Karrieren gefickt. Keine Gnade bei Gott, ich hab Schlimmes. Ja, ich feier seinen Flow auf dem Song ja übertrieben, Mann. Das war Zuckerguss. Ja, ja, das war Zuckerguss. Alles gut, ne. Das war ein bisschen was gepanschtes, ne. Ja, ja. Genau, das war Hydro-Hype. Das war Hydro-Hype. Twitch, keine Sorge, das war Hydro-Hype. Marvin hat's abgesegnet. Der hatte denen auch was geschickt. Ah, diese Liebe zum Team, Alter. Feier ich übertrieben gerade, Mann. Ohne Scheiß. Oh, warte mal. Ey, ohne Scheiß. Der Flow ist so nice auf dem Song. Corona plus Billy und Cosa. Young Meles und Vogue hat die Chili-Sauce. Ach, der wird einfach nicht gezeigt. Ha. Hab gehatet, gefrontet an mehreren Fronten. Deswegen erspart mir den Business-Talk. Los, ruf die Army den Cherry vom Governor. Du spielst den Helden noch, Cem ist der Punisher. Hey, ohne Scheiß, der Song schon besser als Maximum 3, Realtalk. Gefällt mir jetzt schon besser. Vom kompletten Sound, von seiner Aggressivität da drin. Also, ne, so aggressiv wie Summer Jam halt klingen kann. Ähm, find ich so viel nicer. Ohne Scheiß. Vier is a. Roma profumo mit Dufthnote Vanitas. Stefan is Jessica's Vanitas. Wee. To be continued. Das Wee is zu lustig. Das Wee is echt lustig, Alter. Können wir auf TikTok erstmal raushauen. Wee. Definitiv nicht enttäuscht, Alter. Definitiv nicht enttäuscht. Sehr gut. Das ist auf jeden Fall eine Richtung, wenn jetzt Casey noch so anfängt, wie bei diesem Experimentalbum, dann bin ich voll da. Wie gesagt, bei Summer Jam finde ich Autotune geil. Für mich gehört das bei ihm einfach, das ist wie implementiert. Das ist in seinem Hals drin, Alter. Also bei Summer will ich gar nicht mehr... Streng genommen auch wieder ein TikTok-Song. Ich weiß, was du meinst, so, man könnte damit... Aber ich finde, es ist kein offensichtliches, wisst du? Es ist nicht so ein Gewollt. Ihr wisst schon, welche Songs wir meinen. Ähm, cool. Abgeliefert. Auf jeden Fall. Souverän. Also ihr wollt mir sagen, We war ein TikTok-Meme, bevor der Song schon rauskam, ja? Also ist es im Endeffekt doch wieder ein Meme. Und da habe ich, da habe ich das so schön in Schutz genommen. Und dann... EGAL! EGAL! Es war trotzdem ein nicer Song. EGAL! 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 Bis zum nächsten Mal.